Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Update-Video hier aus der Brickworld. Vermutlich, wenn es ganz klappt, das letzte hier im August. Und ich würde sagen, das August-Projekt-Thema Lücken schließen ist doch ganz gut vorangekommen. Wir haben hier viel geschafft. Und auch heute in diesem Video möchte ich noch ein bisschen weiter Lücken schließen. Und zwar möchte ich gerne hier vorne weitermachen. Ich möchte ein bisschen hier an der Straße weiterarbeiten. Ich möchte hier vorne den Laden fertig kriegen. Und dann schauen wir mal, was ich hier vielleicht in der ganzen Umgebung noch hinbekomme. Ich möchte noch ein paar Straßenschilder aufstellen, um einfach jetzt ein bisschen an Detailarbeit hier vorne zu gehen und hier ein bisschen voranzukommen. Eventuell baue ich auch hier vorne an der Verkleidung noch ein bisschen weiter. Wir schauen einfach mal, was sich heute so machen lässt. Ich hoffe, ihr bleibt dabei, denn Lücken schließen, Details einarbeiten ist eine Sache, die wir heute machen. Ich hatte all diese bedruckten Steine schon mal vorgestellt gehabt in einem extra Video und heute wird ein Teil davon, wie gesagt, seinen Weg in die Brickworld finden. Wir haben hier unten die Mauersteine, die bedruckt sind mit dem Graffiti. Wir haben hier unsere Verkehrsschilder, davon werden auch ein paar ihren Weg reinfinden. Und wenn wir dazu kommen, noch den kleinen Laden vorne zu bauen, dann werden auch wahrscheinlich ein paar von diesen bedruckten Fliesen hier mit den tollen Comics zum Einsatz kommen. Natürlich dann vorne an der Platte, das heißt, das wird man sehr gut sehen können. Und ich würde sagen, ich nehme jetzt hier ein paar von den Dingern mit und fange gleich an zu bauen. Die erste Lücke bin ich angegangen, wie ihr sehen könnt, und ich habe mich hier um die Straßenbahneinlassung gekümmert. Und ihr seht, ich habe hier drüben die Lücke hier unten geschlossen und vor allem hier in der Mitte ein Riesenstück. Es ist sehr viel besser geworden, ich dachte. Ich habe hier sehr viel herumprobiert und ich muss sagen, es ist natürlich wieder gestückelt aus der Nähe. Aber wenn man nur ein kleines bisschen weggeht, dann sieht man das gar nicht mehr so sehr und es sieht eigentlich wirklich gut aus. Ansonsten habe ich mich auch dazu entschieden, wie gesagt, wir hatten ja das letzte Mal, als wir hier gearbeitet haben, das Auto hier gebaut. Das kommt dann hier wieder rein. Muss ich mal schauen, ob ich das jetzt gerade in einer Hand hinbekomme. Und dann habe ich mich entschieden, vorübergehend auch mal den Wagen hier, den Camper, hier hinzustellen vielleicht. Der überdeckt dann nämlich auch noch ein ganzes Stück von der Straße. Könnt ihr mir gerne mal in die Kommentare schreiben, was ihr meint, ob wir die so stehen lassen sollen oder nicht. Es überdeckt halt ein bisschen was von dem Gefriemel da unter der Straße. Wobei ich sagen muss, mir gefällt irgendwie der Platz des Campers da nicht so richtig. Aber ja, schreibt mir gerne in die Kommentare. Ich schaue mal, ob ich jetzt hier noch ein bisschen da weitermache, weil ich habe jetzt echt viel Zeit reingesteckt schon. Oder ob wir uns an die anderen Baustellen kümmern, die ich schon angesprochen habe. Weitere Details haben ihren Weg hier in die Stadt gefunden, wie ihr sehen könnt. Und zwar sind zum einen die Verkehrsschilder eingezogen. Ihr seht, hier beginnt eine 30er-Zone, die hier auf der anderen Seite dementsprechend auch, man sieht es nicht so gut, jetzt endet. Und zwar ist die Idee, dass in dem Bereich hier von ungefähr hier bis, ich gehe mal mit euch rüber, hier 30 ist, denn hier ist nochmal das Schild, hier relativ viel los ist, außerdem die Straßenbahn hier abbiegt und dass da einfach ein bisschen langsamer gefahren wird. Passend dazu sind noch neuere Schilder zugekommen. Zum einen, Einfahrt verboten, denn hier fahren ja nur die Taxen raus, die Straßenbahn rein, das ist eine Sondersache. Und auf der anderen Seite, ich schaue mal, ob man es sieht, ich gehe jetzt auch mal kopfüber, da sind die Stoppschilder auf der anderen Seite, natürlich, weil die Taxen natürlich anhalten müssen, wenn sie hier rausfahren wollen. Außerdem, eine Sache, die auch angesprochen wurde, ist, wir hatten das letzte Mal ja hier diese Ampel eingebaut, um eben dafür zu sorgen, dass die Straßenbahn hier die Straße kreuzen kann und den Verkehr hier drüben anhalten kann. Da kam berechtigterweise die Meldung, woher weiß die Straßenbahn denn eigentlich, dass sie fahren kann. Da fehlt nämlich die entsprechende Straßenbahnampel. Die habe ich jetzt auch hier reingebaut, dafür musste ich nämlich hier nochmal alles aufreißen, um nochmal an den Verteiler unten zu kommen, um hier noch unsere Straßenbahnampel einzubauen. Das sieht jetzt ein bisschen komisch aus, aber eigentlich müsste es ein gerader Strich oben sein, damit die Straßenbahn sagt, oder weiß besser gesagt, dass sie halten muss. Konnte ich natürlich nicht besser lösen mit Lego. Das ist so ein schwarzer, runder Stein jetzt mit einem Loch in der Mitte, passt aber eigentlich optisch ganz gut. Und momentan steht es natürlich so, dass die Straßenbahn hier anhalten muss, weil dementsprechend auf der anderen Seite natürlich grün ist. So viel zu diesen Details. Ich habe auch hier noch eine Haltelinie eingebaut, diesmal auch verbunden mit dem Mittelstrich. Das wurde auch angesagt oder erwähnt, besser gesagt. Das müssen wir hier eigentlich auch noch machen.
Aber das weiß ich nicht, ob ich es heute mache, denn ich möchte eigentlich ungern schon wieder an dieser gebogenen Straße rumfilmen, weil die ganz schnell kaputt geht, wenn man die jetzt rausnimmt. Mache ich aber auf jeden Fall noch irgendwann. So viel dazu. Wir werden jetzt noch ein bisschen weitermachen. Ach, eine Sache noch. Ich habe hier drüben noch ein Parkplatzschild angebracht, das hier eben ein Behindertenparkplatz ist. Das war es, glaube ich, auch mit den Schildertechniken. Ich finde, es bringt ein bisschen Leben auch mit der Ampel jetzt hier rein. Und es sind einfach so kleine Details, die die ganze Stadt ein bisschen von anderen Projekten abheben lassen. Ich sehe, ich rede schon viel zu viel wieder. Ich mache jetzt hier noch ein bisschen weiter, denn weitere Details folgen in dieser Episode noch. Und zwischendrin möchte ich euch noch eine frische Fanpost vorstellen. Zum einen habe ich Post bekommen vom Michael. Er schreibt: Moin Daniel, es ist eher ein symbolischer Dank bis eine symbolische Unterstützung für deine Brickworld, verbunden nach meinem Kommentar unter deinem 208. Update. Auch auf diese Wegen noch einmal mit herzlichen Glückwunsch zum Zweijährigen. Ist leider schon ein bisschen älter, ich kam leider noch nicht dazu, die Post in ein Video zu verpacken. Erstmal vielen Dank natürlich. Gerade habe ich mir noch einmal die ersten Folgen der Brickworld angesehen. Die Entwicklung ist enorm, war aber, so bilde ich mir jedenfalls ein, schon eben in diesen ersten Folgen zu ahnen. Ja, das freut mich, wenn das so war. Ich selber habe das tatsächlich nicht so erahnt, auch wenn ich große Pläne hatte, aber vielen, vielen Dank. Ich wünsche dir weiterhin viel Spaß und Erfolg mit dem Projekt. Bin gespannt, was dir noch nach dem Lückenschließen Neues einfällt für deine Stadt, und grüße dich aus dem hohen Norden, Michael. Und dazu hat er noch dieses Podi-Pack geschickt. Mal schauen, was wir daraus machen. Erstmal vielen, vielen Dank dafür. Und das zweite Paket ist von Chris. Chris hat ja schon öfters den Kanal unterstützt und das Projekt. Und hier sind einige Sachen drin. Unter anderem hier in dieser Packung, ich zeige es euch mal ganz kurz, sind schwarze Plates. Davon habe ich schon ein paar benutzt, deshalb ist die ganze Packung schon ein bisschen kleiner geworden. Hier drin, muss ich mal kurz schauen, was war hier nochmal drin? Ah ja, hier sind noch Türen drin. Ich hoffe, es ist jetzt nicht zu laut. Nämlich die hier aus der Brickwall. Vielen, vielen Dank dafür, dass du die für mich noch besorgt hast. Ansonsten auch noch ganz viele von diesen Einmal-Einer-Teils. Dazu noch neue Figuren für die Brickwall. Davon kann es natürlich nie genug geben. Auch für den Strand natürlich. Da werden wir auch nochmal ein Update machen demnächst. Und dann noch viele weitere Figuren, wie ihr sehen könnt. Viele kleine Sachen. Das hier ist natürlich super für den mittelalterlichen Bereich, wenn wir endlich mal dazu kommen, in der Altstadt weiterzuarbeiten. Hier drüben sind noch Elemente für die Eisenbahn. Auch dafür vielen, vielen Dank. Fahrräder. Fahrräder ist eine super Sache, denn ich brauche ganz, ganz, ganz viele Fahrräder, denn ich möchte noch einen größeren Fahrradparkplatz auf den Vorplatz vom Bahnhof bauen, aber die Dinge sind leider ziemlich teuer. Dann dieses Podi-Bag, das ist ein super Podi-Bag, das finde ich super toll. Vielen, vielen Dank dafür. Hier sind noch weitere Figuren, wie ihr sehen könnt, davon werden wahrscheinlich heute auch noch welche einziehen. Hier ein Picknickkorb für den Strand, soweit ich mich erinnere, werde ich auf jeden Fall einbauen. Und hier noch weitere Elemente. Auch dafür vielen, vielen Dank an dich, Chris. Vielen, vielen Dank, dass du diesen Kanal immer weiter und wie immer wieder unterstützt. Vielen Dank. Und zum Abschluss dieses Updates habe ich jetzt doch noch den Kiosk hier vorne komplett fertig gebaut. Ihr seht, da drin ist ein bisschen was los. Da ist gerade ein kleiner Junge, der sich gerade einen neuen Spider-Man-Comic kauft. Da ist der Verkäufer. Hier draußen habe ich noch ein bisschen was ran gemacht, einfach so ein paar bedruckte Fliesen, teilweise die ich aus dem Online-Shop in Frankreich gekauft habe, teilweise ein paar andere Fliesen direkt von Lego. Und so ist auch die Lücke hier vorne jetzt geschlossen. Ich finde eigentlich, das sieht doch ganz nett aus, wenn man hier reinschauen kann. Ich finde auch die Szene mit dem Spider-Man ganz nett. Und mir gefällt es auf jeden Fall. Und damit wäre auch der Bereich hier vorne jetzt im Prinzip fertig, wenn ich nicht irgendwelche Figuren umschmeiße. Und dann können wir noch mal kurz nach oben gehen. Und dann sehen wir jetzt mal hier das Ganze als Gesamteinblick. Und beim Thema Lücken schließen würde ich dann demnächst hier vorne das hier noch umbauen, muss noch umgebaut werden. Und dann gehen wir hier rein und machen da weiter. Und da muss ja auch noch einiges gemacht werden. Aber zwischendurch gibt es wahrscheinlich auch noch ein paar andere Themen. Da würde ich sagen, das war's für heute. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für eure Kommentare. Und nochmal ein ganz großes, herzliches Dank für die 9000 Abonnenten hier auf dem YouTube-Kanal. Vielen, vielen Dank. Schauen wir mal, ob wir mein großes Ziel erreichen, die 10.000 noch dieses Jahr. Mich würde mich wirklich sehr, sehr freuen. Ansonsten würde ich sagen, vielen Dank fürs Zuschauen nochmal. Danke und ja, bis zum nächsten Mal hier aus der Brickworld und tschüss.